Hallo miteinander! Herzlich willkommen zurück zu Final Fantasy VII mit Mexus 19. Ich habe das letzte Mal nicht können auf mir sitzen lassen, weil ich will ja die perfekte Frau sein. Die Gamer Ehr treibt mich dazu. Ich habe also alles geholt nochmal. Nochmal neues Diamantdiadem. Ich habe das Teuerste gekauft, ich habe das Satinkleid, ich habe weich und glänzend gesagt. Die blonde Perücke und sexy Parfüm haben wir alles. Wir brauchen noch ein schönes Lip, wir müssen noch geschminkt werden und ich glaube, das wär's. Ich bin jetzt gar nicht mehr sicher. Jetzt muss ich schauen, wie ich da am besten reinkomme. Hä? Gib mir doch einfach die Karte. Die kann. Ey, beleidige mich nicht! Genau. Ah, die letzte Erinnerung an Midgar. Leute, ich muss noch schnell schauen, wie ich da die Mitgliedskarten bekomme. Oder komme ich jetzt einfach rein? Ah, wo kommen wir das Mitgliedsteil über? Moment geschwind, hä? Alright. Ich glaube, ich habe es herausgefunden. Das ist nicht ganz klar. Mit dem haben wir nämlich auch schon mal geredet. Gut, danke. Mit dem haben wir auch schon geredet. Ich habe gewusst, das ist einer von denen. Aber dass es der da ist, hätte ich jetzt wirklich nicht mehr erwartet. Whatever. Aerith, ich glaube, du bleibst da besser draußen. Ich meine, das. Genau, in meinem Handy siehst du Mitgliedskarten. Natürlich komme ich gerne rein. Oh wow, schaut mal den an. Schaut mal den an. Ich weiss, Aerith ist schön und so. Okay. Oh wow. Also los! Ab ins Bordell! Schnell. Wieso schnell? Ich bin komisch. Ey, spinnst? Also, das Zimmer. Ich habe eigentlich in alle schon reingeschaut im alten Let's Play. Das Zimmer der Königin. Wir hören mal. Wow. Nicht für uns. Und da ist doch einer. Der Liebenden. Hören. Aha. Schön. Das macht man in einem Bordell. Okay. Gehen wir doch mal rein. Ich lass mal schön anschauen, dass ich ja das richtige Zimmer verwünsche, weil ich quäl. Was? Oben links hat es geheissen. Sind ihr sicher, Leute? Ich habe gemeint, es war unten links gewesen. Wir nehmen mal das. In Ordnung, nur reingehen. Ah, muss ich mich wiederholen? Ich bin kein Brutalo. Meitli, was denkst du? Ich will einfach das mit dem Pool haben. Und sonst muss ich gerade mal den Part neu anfangen. Oh wow. Hey, da ist ein Clown. Ich glaube, das ist das richtige Zimmer. Du? Hä? Hä? Alright. Uff. Yo. Sorry, mein Yo war etwas anderes gewesen. Haben sie jetzt die Szenen rausgeschnitten? Willst du mich verarschen? Das war so eine lustige Szene gewesen, wo alle Bodybuilder in der Unterwäsche reingekommen sind und mit dem Cloud zusammen sind baden. Ja. Ich könnte zum anderen Part anschauen. Rubbel, rubbel, rubbel. Klatscht dann. Oh nein, sie kommen jetzt. Quick, quick, patch. MP. Oh wow. Ah nein, ist cool. Eben, die sind bei mir rein gewesen. Es sind etwa 15 von denen sind gekommen. Schaut zum anderen Partner. Bitte, ich tue den Link unten her, wenn ich daran denke. Hey. Ja, der ist der Erste gewesen, wo wir, ja, der Mucki. Geh mal weg, eh? Okay, es ist nicht mehr ganz so schlimm wie vorher, aber gleich, die Szene fehlt einfach. Ja, whatever. Nein, nicht geschaut. Ist gut, der ist draussen, wir können gehen. Okay, und wo ist meine Unterwäsche? Du, sag mal. Willst du mich verarschen? Das ist total anders. Ih, ein Perverse! Aber ich darf drinnen bleiben, das ist schon mal gut. Hey, nicht! Ich habe gar nichts gemacht. Ah, die sollen mich schminken. Los! Ja, kleb, kleb, kleb. Oh je. Ja, sieht schon ein bisschen weiblich aus. Ah, hör auf, bitte, hast du mich so schlimm gemacht. Oh je. Oh je. Alright. Also, wir sind geschminkt, aber wo ist mein Slip? Sorry, ja. Ist wirklich grusig, aber ich muss mal rein. Wo ist mein Slip? Ohne Scheiß im Fall. Ich brauche den zum sexy. Halt mal, halt mal. Ich habe ja das Kleid an. Nein, ich will den Slip nicht. Ich muss mich nicht auch noch sexy fühlen. Es ist okay, es ist gut, es langt. Ja. Alle persönlichen Objekte. Ja, habe ich doch. Ist nicht gut. Hey, hey, hey! Alles voll Perversling da. Puh. Ja, sie hat sich vom Leib halten. Gott sei Dank. Okay. Ah nein, wartet. Ich glaube, wir müssen zum Mann. Wir müssen jetzt in den Kleiderladen uns umziehen. Ja. Pretty sure I am. Yep. Okay, ich bin soweit. Geschminkt bin ich auch schon. Zum Glück habe ich den zwickenden Slip nicht, sondern meine männlichen Boxershorts. Das ist schon mal etwas. Nein. Was? Ah, voll geil. Tipptopp. Fräulein Cloud. Tippel, tippel, tippel. Oh man. Schau einfach, dass du nicht heißer rüberkommst. He? Jetzt sind sie zum Streiten. Okay. Und sie nimmt es anders. Okay, das ist Dareth, wie sie liebt und lebt. Und sie ist so cool. Also, sie ist so cool. Ich weiß, sie ist ein Game-Charakter, aber sie ist gut geschrieben. Und für nur so wenig Text, finde ich, bringen es die Japaner. Okay, die deutsche Übersetzung ist natürlich auch wieder ein bisschen da und so. Wow, sie sieht heiß aus. Was soll ich sagen? Eben, die Japaner haben es einfach auch im Griff, mit so ein paar wenigen Sätzen einen Charakter zu beschreiben. So. Darum finde ich also Animes, zum Beispiel Dragon Ball, habe ich geil gefunden, One Piece finde ich geil, Inuyasha, einfach die Charaktere haben mir so gefallen, sie sind geil geschrieben gewesen. So. Und Aerith ist auch einer meiner Lieblingscharaktere, sie ist so lässig. Schau mal, wie schön. Etwas mal still. Also, gehen wir rein. Zwei Damen kommen. Ich habe mich nochmal extra als schöne Frau verkleidet, weil die anderen zwei Sachen. Es gibt zwei Möglichkeiten, was würde passieren, wenn wir nicht alles Schöne hätten. Ja, wir schnüffeln auf keinen Fall rum. Gehen wir ein bisschen rumschnüffeln? Genau, du sagst es. Also entweder würden wir einfach in diesem Zimmer vorkommen. Und da drinnen sind ein paar Leute, da haben wir ein paar Kämpfe gegen die und finden, glaube ich, eine Phönixfeder oder so. Da ist dann der Don, das sehen wir nachher. Oder wir würden auch mit ein oder zwei Leuten, wären wir dann da unten. Hey, Tifa. Fräulein Cloud versteckt sich. Psst. Der Blick ist auch so genial, so wenig. Grafik so schlecht. Aber nur der Blick ist. Genial. Ich weiss auch nicht, Leute. Da bin ich immer noch der Nerd und der alte Gamer halt, der Retro-Gamer. Ich bin auch schon alt. Genau, hast du es gesehen? Oh. Hey! Oh! So gemein, sie haben jetzt gerade beide so ein bisschen gefriendzoned sozusagen, oder sie hat einfach gefunden, ja, Zufallsbegegnung. Ladies! Warte, Moment, ganz geschwind. Ich will das. Äther, mit dem betäube ich euch gerade. Also, sorry. Ja, ich bin's. Ah, dich retten. Nein, ich habe es überlebt. Ja, voll. Redet immer, Frau! Aha. Aha. Jetzt tönt nicht eifersüchteln. Ich nehme beide. Ja, herzig. Also komm. Das ist, habt ihr das gesehen? Das ist. Ja. Komischer Mann. Okay. Aha. Ich habe schon gedacht, sie geht aus Geld sorgen oder so. Oh mein Gott. Hat er recht gehabt. Was? Aha. Ja, wir haben es verstanden. Nein, ich kann auch das Mädchen sein oder die Aerith. Wir sind, ja, zufällig. Yep. Scheißegal. Tifa hat Füße, du hast nur das Stöckli. Sorry. Sie hat gute Heilkräfte. Ja. Ja, danke, Ladies. Frau Aerith. Frau Aerith. Okay. Danke für die Ignoration. Alright. Der Lustmolch. Ah, Leute, wisst ihr noch? Vielleicht die, die das erste Let's Play gesehen haben, mir ist auch etwas aufgefallen. Und das haben sie dort schon rausgeschnitten gehabt. God damn it, und jetzt die auch noch. Ja. Ey. Weißt du, komm. Lass mich sein. Lass mich sein. Hey da! Ah. Hey da! Deine Ladies sind da! Wo müssen wir her? Ah, da. Ah, ist cool. Der Kotsch. Eben, entweder werden nachher die anderen beim Kotsch oder beim. Ja, ich weiss nicht, wie der andere heisst. Ist ja gleich der mit den riesen weißen Schuhen. Oh, wow. So ein elender, schleimiger Keib. Aber in einer guten Position. Okay, da. Ah, das ist auch genial, wenn er ausweicht. Schau nachher. Ah. Ups. Ups. Hoffentlich macht das Slip keinen Unterschied. Yeah. Ah. Hehe. Okay. Oh mein Gott, was tun wir uns das wirklich an, Leute? Und sie muss, ich poliere deine fetten blauen Eier. Aber nicht schön und nice, ich sag das. Grusige Homo. Nein, nein, Entschuldigung, das war gemein gewesen. Oh man. Wenn jetzt der Ständer gezeigt hat, haben sie es nicht rausgeschnitten. Das letzte Mal habe ich es eben nicht gesehen. Oh, du grusige, gierige Sieche. Ich bin ein Mann. Hat's da noch etwas? Yeah, es hat etwas. Du hast ein Hyper hinter deinem Bett. Brauchst du das zum. Ja, ist gleich. Also, Cloud, zieh bitte den Fummel aus und schlag mir eins über den Kopf. Mach das. Klar. Was du willst, Papa. Oh nee. Soll ich okay machen? Ah, komm, mach jetzt mal. Ich will mal schauen, was. Ach, nein, Cloud, mach's nicht. Mach's nicht! Gott sei Dank. Puh. Oh nein. Nein! Oh nein! Shit! Oh, ich hab gewusst, es passiert etwas Lustiges. Darum habe ich es gemacht. Ohne Scheiß. Ja, jetzt stellen wir die Frage. Hat nicht mal noch in der unzensierten Version eine die Eier in der Hand gehabt? Wirklich, ich glaube, im Fall Tifa hat es gepackt. Oder der Cloud. Oder der Rozen. Oh nein, sie droht damit, genau. Erzähl. Ja. Schau jetzt Aerith. Oh, der Heidecker, das ist ein Mistsiech. Dem sein Lachen, ich sag's so, ey. Ah, man hört es zwar nicht, aber es macht einem gleich hässig. Es ist, glaub, wie geht's? Giahaha, giahaha. Irgendwie so. Ja. Wenn du uns nicht sagst, zerquetschen wir sie. Ah nein, zerschlage ich sie. Oh ja, sie hat üble Füße. Ich sag dir's, Don Corneo. Besser nicht, Gesicht. Okay. What? Ganz Sektor 7 wäre weg wegen Avalanche. Das müssen wir schnell verhindern. Holy shit, das sind Tausende von Leuten. Also ja, man hat jetzt nicht Tausende gesehen, aber ich meine, es sind Slums. Und es ist eine Hauptstadt von dem Kontinent. Also Bastard. Was denn? Hebt die Schnauze, ja. Hä? Was ist jetzt die Frage? Ich habe es voll nicht gepeilt. Was haben wir das Gefühl, wenn ein Typ wie er von Wahrheit redet? Wenn er weiß, was los ist, Bastard. Oh. Du Wiggle. Da ist der Heidecker. Von Shinra. Das ist Shinra Hauptquartier. Und das. Ist das der Teng dort? Zeng? Ich weiß nicht mehr genau. Nein. Ah, ich weiß nicht mehr. Und der Präsident himself. Sehen, wie er lacht. Ah, der Reef ist das. Das ist ein anderer. Ah, hat recht, sorry. Ich meine, ganz Sektor 7. Ah, der Bürgermeister, mein Gott. Was machst du anders? Ah, ist gleich, hä? Ach, so ein Bastard. Ja, zeig's ihm, Reef. Bin auf deiner Seite in dem Moment. Ah, ich glaub nicht sehr schlecht, hä? Shit. Der mischt sich. Oh, wow. So Gesichter, oder? Ah. Ah, Leute, ich muss den Part jetzt gleich da beenden. Gell? Ich wünsche euch bis zum nächsten Mal. Bei Dexos 19. Wartet mal, ich schaue zuerst noch, ob der Part genug lang ist. Ah nein, das Mal ist mein Gefühl richtig gewesen. Ich muss nicht jetzt beenden, weil ich weiss, jetzt passiert gerade einiges und wir haben in der nächsten Zeit keinen Speicherpunkt vor uns. Ich werde das Spiel jetzt einfach da abbrechen und nochmal hier hinspielen. Wir sehen uns wieder. Peace.